Felsenpinguine und Eselspinguine. Autor Seltsamgensi. Die Filmbilder hat der Autor Seltsamgensi auf den Falklandinseln selbst gedreht. Der Felsenpinguin, Eudyptes chrysocome, ist eine Vogelart aus der Familie der Pinguine, Spheniscidae. Es werden 3 Unterarten anerkannt. Die Vögel werden im Durchschnitt 52 cm groß und 3 Kilogramm schwer, damit zählen sie zu den kleinsten Pinguinen überhaupt. Adulte Vögel haben einen schmalen gelben Überaugenstreifen, dessen Federn hinter dem Auge stark verlängert sind und abstehen. Weiter zum Hinterkopf hin sind diese Federn in Längsrichtung gelb-schwarz gestreift und bilden dort einen locker anliegenden Schopf. Die Augen sind rot, der kurze, kräftige und wulstig aufgeworfene Schnabel ist rötlich-braun, Füße und Beine sind rosa. Das Federkleid beider Geschlechter ist weitgehend ähnlich, die Weibchen sind jedoch etwas kleiner. Das Gefieder der Küken ist vollständig schwarz und ohne jede Zeichnung, der Schnabel ebenso. Immature Tiere sind erkennbar an einem mattgelben Strich über dem Auge und einem rotbraunen Schnabel, aber fehlendem Schopf. Obwohl die Tiere relativ klein sind, gelten sie als wehrhaft auch weit größeren Störern gegenüber. Felsenpinguine greifen unterschiedslos jedes Tier an, das in die Nähe ihres Nestes kommt, ob andere Pinguine, Albatrosse oder Menschen. Ihren Partnern gegenüber sind die Tiere hingegen ausgesprochen zärtlich und soziale Gefiederpflege ist üblich. Felsenpinguine sind Nahrungsgeneralisten. Sie fressen alles, was sie fangen und verzehren können. Untersuchungen von Tieren auf den Falklandinseln wiesen in unterschiedlichen Anteilen Krebstiere, zum Beispiel Euphausia, Thysanössa, Themisto, Kalmare, Gonatus, Loligo, Onychotoides, Teutovinia, und verschiedene kleine Fische nach. Meist jagen sie in Gruppen, selten aber in Tiefen über 100 Meter. Felsenpinguine sind nicht vor dem 4. Lebensjahr geschlechtsreif. Die Brutzeit beginnt im frühen Oktober mit der Ankunft der Männchen am Nistplatz, wenige Tage später folgen die Weibchen. Felsenpinguinkolonie auf Sonders-Island. Die Tiere kehren nicht nur jedes Jahr zum selben Nistplatz, sondern auch zum gleichen Nest zurück, das sie mit Steinen, Stöcken, Pflanzenteilen oder Ähnlichem ausbessern. Die Kolonien befinden sich bevorzugt in abschüssigen Felsschluchten mit Zugang zu tiefem Wasser und können eine Größe von bis zu 100.000 Nestern bei einer Dichte von 1,5 bis 3 Nestern pro Quadratmeter erreichen. In den Kolonien brüten häufig auch Albatrosse und Kormorane und in ihrer Nähe findet sich offenes Süßwasser, da die Tiere regelmäßig baden und Süßwasser zu sich nehmen. Die Vegetation an den Koloniestandorten besteht aus Gräsern und niedrigen Zwergsträuchern. Nistplätze, die seit langem in Gebrauch sind, sind allerdings vegetationslos. Sobald die Weibchen eingetroffen sind, beginnen die Kopulationen. Anfang November werden 2 Eier im Abstand von 4 bis 5 Tagen gelegt. Das erste wiegt rund 80 Gramm, das zweite rund 110 Gramm. Das zweite Ei liegt dabei hinter dem ersten, wo die Temperatur am stabilsten ist und das Ei weniger stark der Gefahr des Verlustes oder des Raubs unterliegt. Bei den Unterarten Eudyptes C. moselii und Eudyptes C. friholi kommt es dabei fast nie zu mehr als einem flügge werdenden Küken, bei der Nominatform hingegen sind unter guten Bedingungen auch 2 gesunde Küken nicht ungewöhnlich. Die Eltern bebrüten rund 33 Tage lang abwechselnd in 3 annähernd gleich langen Schichten die Eier. In der ersten Schicht sind beide Elternteile am Nest, in der zweiten brütet nur das Weibchen, in der dritten nur das Männchen. Der jeweils andere Partner geht auf die Jagd. Für die ersten 25 Tage nach dem Schlüpfen der Küken bleibt das Männchen am Nest. Danach haben die Küken ihr zweites Dunenkleid entwickelt, verlassen die Nester und bilden mit anderen Kükengruppen, die es beiden Eltern erlauben, das Nest zu verlassen und auf Jagd zu gehen, um den wachsenden Nahrungsbedürfnissen des Kükens nachzukommen, pro Fütterung zu dieser Zeit rund 600 Gramm. Im Alter von 10 Wochen werden die Jungen dann flügge,
20 bis 25 Tage später verlassen die Tiere den Nistplatz. Der Eselspinguin, Pygoscelis papua, ist eine Pinguinart in der Gattung der Langschwanzpinguine, Pygoscelis, und am engsten mit dem Adelie-Pinguin, P. adelie, sowie dem Zügelpinguin, P. antarctica, verwandt. Eselspinguine sind die schnellsten Schwimmer unter den Pinguinen, sie erreichen dabei bis zu 27 km pro Stunde, nach anderen Quellen bis zu 36 km pro Stunde. Der Eselspinguin gilt auch als scheueste bekannte Pinguinart. Seinen Namen hat er vom eselsartigen Geschrei, mit dem vor Eierdieben gewarnt wird und das auch während der Paarungszeit zu hören ist. Eselspinguine werden bis zu 80 cm groß und 5,5 bis 6 Kilogramm schwer. Männchen haben kurz vor der Mause ein Höchstgewicht von ungefähr 8 Kilogramm und kurz vor deren Abschluss ein Minimalgewicht von ungefähr 5,5 Kilogramm. Die Weibchen können vor der Mause 7,5 Kilogramm wiegen. Eselspinguine leben in der Antarktis und auf den subantarktischen Inseln. Die Hauptkolonien sind auf den Falklandinseln, auf Südgeorgien und den Kerguelen. Kleinere Kolonien brüten auf der Macquarie-Insel, den Heard- und McDonald-Inseln und auf der antarktischen Halbinsel. Der Bestand umfasst etwa 300.000 Tiere. Eselspinguine ernähren sich vorwiegend von kleinen Fischen und Krill. Ihre natürlichen Feinde im Wasser sind Seelöwen, Seeleoparden und Orcas. An Land haben erwachsene Eselspinguine im Prinzip keine Feinde, aber es kommt vor, dass Raubmöwen Eier und Küken stehlen. Die Nester der Art bestehen normalerweise aus einem kreisförmigen Stapel von Steinen. Sie können ziemlich groß sein, 20 cm Höhe und 25 cm Durchmesser sind keine Seltenheit. Die Brutzeit findet im Allgemeinen im September statt. Das Weibchen legt 2 ca. 130 Gramm schwere Eier. Die Altvögel wechseln sich beim Brüten, das etwa 34 bis 36 Tage dauert, ab. Nach dem Schlüpfen bleiben die Küken ungefähr 30 Tage in ihren Nestern. Danach bekommen sie ihr vorerwachsenen Gefieder, das sie etwa 80 bis 100 Tage behalten, bis sie sich erneut mausern und zum Tauchen im Meer fähig sind.